Hallo und willkommen bei Southeast. Mein Name ist Oscar Maldonado und heute zeige ich Ihnen die 7 Fehler, die Sie niemals machen sollten, wenn Sie in mediterranem Stil dekorieren möchten. Bleibt dran! Und gehen wir mit dem ersten Fehler. Dekorieren ohne es weg zu definieren. Dekorieren mit Intuition ist okay, ist in Ordnung. Wir haben es alle einmal gemacht. Ich habe es einmal gemacht, aber Intuition ist nicht alles in Dekoration. Über die Intuition hinaus muss es in jedem Dekorationprojekt eine Absicht und einen Zweck geben. Wenn Sie die Denkübung nicht kurz vor dem gesuchten Ziel durchführen, ist es aber wahrscheinlich, dass Sie das Ergebnis überhaupt nicht gefällt. Bevor Sie die ersten Möbel in einen Raum platzieren, empfehlen wir Ihnen, sich folgende Fragen zu stellen. Was ist meine Absicht bei der Dekoration dieses Raumes? Was möchte ich darüber nachdenken? Wie sollen sich andere in diesem Raum fühlen? Und wie möchte ich mich in diesem Raum fühlen? Wenn Sie Antworten auf diese Fragen haben, haben Sie Ihren Weg gefunden. Zweiter Fehler. Beginnen Sie mit dem Dekorieren, ohne zu wissen, was Ihr mediterraner Stil oder mediterrane Stile sind. Bevor Sie mit dem Dekorieren beginnen, ist es wichtig, dass Sie herausfinden, welche mediterranen Stile Ihnen am besten gefallen und welche zu Ihrer Persönlichkeit passen. Es kann sich um einen bestimmten mediterranen Stil oder eine Mischung aus mehreren handeln. Oder Sie möchten sogar einen mediterranen Stil als Hauptstil und einen non-mediterranen Stil als sekundären Stil verwenden, zum Beispiel Boho Chic, Industrial, Vintage Stil. Es gibt mehr als einen mediterranen Stil und auf unserer Website finden Sie ein Beispiel dafür, was wir als Varianten davon betrachten. Das Wichtigste ist, dass Sie nach dem mediterranen Stil suchen, der Ihre Persönlichkeit am meisten definiert. Ich empfehle Ihnen, sich selbst zu dokumentieren, viel im Internet zu surfen und viele Dekoration-Magazine zu lesen. Zum Beispiel können Sie auf Pinterest einen Board mit Fotos im mediterranen Stil erstellen, die Sie dazu inspirieren, Ihr Zuhause zu dekorieren. Diese Fotos können nicht nur über Dekoration sein, sondern auch Gebäude, Straßen, Menschen, alles, was Sie mediterran inspiriert. Wenn Sie eine erhebliche Anzahl von Fotos haben, analysieren Sie diese und sehen Sie, welche Farbe, Texturen und Kompositionen Ihnen gemeinsam gefallen. So finden Sie Ihren eigenen mediterranen Stil. Dritter Fehler. Kaufen alle Möbel auf einmal. Wenn wir ein Haus eröffnen, wollen wir alles so schnell wie möglich perfekt zu machen. Dies kann dazu führen, dass wir den Fehler machen, eine langweilige und flache Dekoration zu erhalten. Wir sind alle in diesen Irrtum geraten und wir müssen lernen, dass das Gute in der Dekoration der Feind des Unmittelbaren ist. Bevor Sie einkaufen gehen, ist es wichtig, ein wenig innehalten, um über Ihr Dekorationprojekt nachzudenken. Die Elemente zu finden, die Ihre Persönlichkeit widerspiegeln und Ihnen das Gefühl geben, zu Hause in Harmonie zu sein, ist nicht an einem Tag möglich. Wenn Sie viel laufen, kaufen Sie möglicherweise Möbel, die Sie später nicht mögen, und werfen Sie Geld weg. Bevor Sie Ihr Haus im mediterranen Stil dekorieren, ist es wichtig und es ist sehr gut, dass Sie ein wenig darin wohnen, sich mit den Räumen vertraut machen, wissen, welche Nutzen Sie jedem Raum geben möchten,
und sich Zeit nehmen, um die geeigneten Möbel auszuwählen. Alles, was Sie darin einschließen, muss eine Bedeutung und einen Zweck haben und mit dem Rest des Hauses in Einklang stehen. Die besten Räume sind diejenigen, in denen man sich bewohnt fühlt, als ob sie sich im Laufe der Zeit auf natürliche Weise entwickelt hätten und die nicht das Gefühl vermitteln, in einer Umgebung ohne Ziele zu sein. Ein Tipp dabei ist, in Kombination mit den Möbeln im mediterranen Stil, Stücke im Vintage-Stil zu verwenden, von denen Sie wissen, dass Sie in einigen Jahren weiterhin mögen werden, weil sie nicht aus der Mode kommen. Nummer 4. Kaufen unsinniges mediterranes Dekorationszubehör. Diejenigen von uns, die Dekoration mögen, gehen gerne einkaufen und kaufen diese süße Accessoires zu mitnehmen. Aber seien Sie vorsichtig, denn die bloße Tatsache, dass Sie in diese Accessoires im Laden verliebt haben, bedeutet nicht, dass es am besten geeignet für Sie ist. Denken Sie für den Kauf über die folgenden Fragen nach. Wofür brauche ich das? Passt das zu meinem mediterranen Dekorationsstil? Wo soll ich das hinstellen? Habe ich schon zu Hause etwas Ähnliches? Und hat es eine Bedeutung für mich, eine besondere Bedeutung für mich, und ist nur eine Laune? Ein Haus voller Dinge ist ein Ort, an dem Sie keine Lust haben, und es erfordert viel mehr Arbeit, um alles sauber und in Ordnung zu halten. Nummer 5. Verteilen die Möbel auf irgendeine Weise. Bevor Sie ein Zimmer dekorieren, empfehle ich Ihnen, die folgenden Schritte zu befolgen. Definieren Sie, welche Verwendungszwecke Sie diesem Bereich geben möchten. Berücksichtigen Sie die empfohlenen Abstände zwischen den Möbeln, damit das Ganze harmonisch ist. Analysieren Sie die natürlichen Lichtquellen im Raum und welche künstliche Lichtpunkte Sie benötigen. Und identifizieren Sie die Kreuzungsbereiche. Es ist aber sehr wichtig, dass Sie klar sind. Nummer 6. Kaufen, ohne den Farbbereich gut definiert zu haben. Wenn Sie Möbel, Textilien oder Dekoelemente im mediterranen Stil kaufen, bevor die Farbpalette den Farbbereich definieren, ist es aber sehr wahrscheinlich, dass das Ergebnis nicht erwünscht ist. Es ist sehr wichtig zu wissen, mit welchen Farben wir spielen werden. Wenn wir eine schlechte Farbkombination wählen, können wir einen Raum ohne Harmonie erhalten. Wenn Sie nicht viel Erfahrung mit Farben haben, empfehle ich Ihnen, maximal 3 Farben auszuwählen und mit ihnen zu spielen. Lassen Sie sich von den mediterranen Bildern inspirieren. Sie helfen Ihnen dabei, die perfekte Kombination für Sie zu finden. Und die Nummer 7. Kaufen alles im selben Geschäft und haben alle neuen Möbel. Wenn Sie sich für den schnellen Weg entscheiden und der Meinung sind, dass Sie in einem einzigen Geschäft alles auf einmal lösen werden, ist es möglich, dass Ihr Raum ohne Persönlichkeit wird. Wenn Sie in den Fehler geraten, alles auf einmal zusammen zu kaufen, werden Sie wahrscheinlich sehr ähnliche Möbel in verschiedenen Räumen haben.
Wenn Sie möchten, dass Ihr Haus Persönlichkeit hat, ist es gut, eine Mischung aus neuen Möbeln und gebrauchten Möbeln zu wählen. Sie können gebrauchten Möbelgeschäfte oder Antiquitätenhändler besuchen. Vergessen Sie nicht, dass der Lauf der Zeit im mediterranen Stil, in mediterranen Dekoration einen besonderen Reiz hat. Ich hoffe, dass diese Tipps Ihnen bei Ihrem Dekorationsprojekt im mediterranen Stil geholfen haben. Wenn Sie eine Beratung für Dekoration im mediterranen Stil benötigen, einfach auf unsere Website www.southeastinteriordesign.com aufrufen und unsere kostenlosen Beratungsdienst auswählen. Wir helfen Ihnen aber sehr gerne weiter. Bis zum nächsten Mal.